Hallo liebe Freunde, der eine oder andere wird schon mitbekommen haben, wir machen jetzt eine Aktion bis 24. Dezember dieses Jahres und zwar eine Sammlung für bedürftige, obdachlose Menschen in Ansbach. Und unser Ziel ist es, 10.000 Euro zu sammeln und zwar nicht nur für Kleidung, Lebensmittel und Getränke, sondern vielleicht auch für ein oder zwei Wohnwegen, die dann beheizbar sind, wenn es dann ganz brenzlig wird, dass auf jeden Fall immer was da ist. Das ist unser Wunsch und einen Song mache ich jetzt dazu, passend zum Thema. Und zwar von meinem guten Musikerkollegen Peter Maffay. Der Song heißt, über sieben Brücken musst du gehen. Und manchmal sind die Brücken einfach besser überwindbar, wenn viele zusammenhelfen. Und hier kommt der Song, sieben Brücken. Manchmal gehe ich meine Straße ohne Blick. Manchmal wünsche ich mir mein Schaukelpferd zurück. Manchmal bin ich ohne Rast und Ruhm und manchmal schließe ich alle Türen nach mir zu. Manchmal weiß ich nicht mehr, was ich weiß. Manchmal bin ich schon am Morgen müde und dann suche ich Trost in einem Lied. Über sieben Brücken musst du geh'n, sieben dunkle Jahre übersteh'n. Siebenmal hörst du die Asche sein, aber einmal auch der helles Schein. Manchmal scheint die Uhr des Lebens stillzustehen. Manchmal scheint man immer nur im Kreis zu gehen. Manchmal ist man wie vom Fernweh krank. Manchmal sitzt man still auf einer Bahn. Manchmal greift man nach der ganzen Welt. Manchmal meint man, dass der Glücksstern fällt. Manchmal nimmt man, wo man lieber geht. Manchmal hasst man das, was man so liebt. Über sieben Brücken musst du geh'n, sieben dunkle Jahre übersteh'n. Siebenmal wirst du die Asche sein, aber einmal auch der helles Schein. Dankeschön. Was ich nur abschließend sagen wollte, ist, ich bin so, so dankbar für meine Familie, für meine Gesundheit, für mein Dach über dem Kopf, für mein tägliches Brot und für meinen Job als Musiker. Und dass ich die Aktion einfach mit ganzem Herzblut machen muss. Ich wünsche euch alles Liebe. Bis dann. Ciao. Ciao. Ciao.